Oh, shit! Oh, das ist traurig, Alter. Traurige Geschichte. Bist du bereit? Ich bin... Oh, fuck! Okay, das tut mir leid, Alter. Das war... Das war ins Auge. Oh, fuck! Ich kriege ihn! Das ist immer creepy, Alter, die Tür aufzumachen, Alter. Bitch, ich scheiße mich ein, Alter! Ich bin bereit. Ich bin nicht bereit. Ich bin immer von einer Sekunde von bereit auf nicht bereit gewechselt. Alter, ich will da nicht durchkrammen. Ach, scheiße, ich kann die anderen ausmachen. Wie geil ist das denn? Alter, lebt er noch? Oh, ich kann das Messer umwechseln. Oh, das halte ich nicht aus. Der fucker, das hat mich... Das kann ich nicht machen. Alter. Oh, das ist creepy wie Sau. Ich weiß, dass er noch lebt. Ich weiß, dass er noch lebt. Steh auf, steh auf. Bro? Soll ich das tun? Einglick. Und ich weiß, dass er auch mal wegpacken muss. Ich geh drüber ziehen, Alter. Drüber gehen. Ich sag, ich kriege ihn. Jesus. Ist er hundertprozentig tot? Ich weiß, dass er nicht tot ist. Aber ich will meine Waffe nicht kaputt machen. Oh shit. Oh shit! Ich weiß nicht, wo ich bin. Fuck. Ich muss mich so... Motherfucker. Ich kann mir einfach reichen. Yes. Alter, um die Zombies fucking kaputt zu machen, muss man richtig, richtig ausholen, Alter. Ohne scheiß. Ich hab mein Messer, ohne scheiß. Und ich weiß, dass er auch noch... dass er auch tot ist. Dass er auch nicht lebt. Dass er auch noch lebt. Die Tür da auf. Dahinter ist ein Zombie. Kann ich hier einfach durch? Auch ein Zombie. Shit. Es ist creepy, Alter. Es ist zu creepy. Oh shit. Nicht hinknie. Alter. Motherfucker. Krass, ist das abgefahren. Hoffentlich sieht mich keiner. What? Alter, das abgefuckt ist nur, dass die Waffen kaputt gehen, Mann. Ich bin ja das Versteck des alten Mannes. Da müssen wir nur unserer Nase folgen, Alter. Wisst, wie die alten Menschen riechen. Oh, Alter. Nein, nein, für dich, motherfucker. Oh shit. Fuck. Yo. Fuck, Alter. Lass das hier mal mit. Toll. Schroben zieh, ja, Alter. Gefällt mir nicht. Alter, das gefällt mir alles nicht. Das gefällt mir alles nicht, Alter. Idiot, der Fiechse anhält. Hoffentlich steht er nicht auf. Es ist ein dickes Nein, Alter. Ich schraube es hier aber da rausholen. Omi ist tot. Trau diesen toten Typis nicht. Vor allem er hier, Alter. Er läuft gerade ein Schweißtropfen am Mund runter. Der Tod ist tot. Der Tod ist tot. Wie ist er, Alter? Der alter Mann, Alter. Oh, ey, ich weh. Hier steht, Alter. Komm, Alter, komm mal hierhin. Alter, mein Messer ist kaputt. Bitte, ich kann mich nicht mehr runterlassen, mein Messer ist kaputt gegangen, Bro. Easy, ich bin hier. Ich bin hier mit einem Schraubenzieher, aber ohne Sch... Warte, du hast da was in der Nase? Es wäre da vorne wie so lange, weil ihr so lange... so lange... ...Waterfall. Komm her, warte. Ich schwöre, du hast was in der Nase. Warte mal. Oh, shit! Oh, das ist traurig, Alter. Traurige Geschichte. Bist du bereit? Ich bin... Oh, fuck! Okay, das tut mir leid, Alter. Das war... Das war ins Auge. Aber... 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 Ja, Füße! Ich kriege... Ja, der Bus, Alter. Willst du mir erzählen? Alter, aber wer hat den Typen aufgehängt? Weil wenn ich eins... Stimmt nicht, dass er sich selbst aufgehängt hat und dass die dann abgehauen sind, Alter, ohne... ...ohne seinen Scheiß zu klauen. Ich bin mir sicher. Wir müssen hier zuerst alles klären, Alter. Ich weiß, dass die Wichser echt creepy sind, Alter, ohne Scheiß. Fuckin' Zombies und... ...weiß ich nicht was... ...aukenzieher. Okay, wir scheinen recht, recht sicher zu sein. Wir gehen mal in den Bus. Wir gehen mal rein in den Bus. Was? Bass! Poor Jorik! Seht ihr, was bewegt? Shit! Sitz, hier doch mach' ihr Scherze, Alter. Lass Jorik mal... Oh, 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 oh... Oh, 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 oh! Ooh, oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Alter, immer mit der Zunge ist das Peinliche. It was at this moment that he knew, he fucked up. He fucked up.